Jo, hallo zusammen. Ich freue mich, einen neuen Gast hier begrüßen zu dürfen, und zwar für einen Podcast endlich mal wieder. Wir haben hier das Team von Aware bei uns. Die entwickeln gerade eine sehr interessante Software, die sie euch auch zeigen wollen. Wollt ihr euch kurz vorstellen? Genau, ich bin Connor. Oh, ich bin Florian. Und wir beschäftigen uns gerade in dem Team Aware, wie du schon gesagt hast, mit virtuellen Assistenzsystemen. Das bedeutet in erster Linie, dass wir uns mit Sprachassistenz beschäftigen. Und zwar im Gegensatz zu den auf dem Markt vorhandenen Systemen mit einem hohen Credo auf Datenschutz und Privatsphäre. Und das ist eigentlich genau das, was hier auf den Kanal, denke ich mal, super reinpasst. Wunderbar. Gerade weil es auch ja eben so offen ist. Also ihr wollt das Ganze ja auch dann mehr oder weniger gratis zur Verfügung stellen, wenn ich das richtig verstanden Genau. habe. Also jetzt ist es schon so, dass der Link zu unserem sogenannten Skill-Server oder der Code vom Skill-Server befindet sich auf GitHub. Und die Idee dahinter ist halt wirklich radikale Transparenz zu fahren. Denn gerade wenn man sich den Markt anguckt, was Sprachassistenz angeht, was ja eigentlich, wenn man sich in der Welt umschaut, schon eine relativ weit verbreitete und vorhandene Technik ist. Gleichzeitig merkt man, dass alle vorhandenen Systeme irgendwie gleichzeitig dazu auffordern oder die Möglichkeit nicht bieten, seine Privatsphäre, sprich seine privaten Daten zu wahren, um jetzt mal von den ganzen großen Siris, Alexas etc. zu sprechen. Ja, genau, da gab es ja auch das große Thema mit Alexa, dass da eben tatsächlich Mitarbeiter zugehört haben. Das würde bei euch natürlich komplett wegfallen. Das ist natürlich schon sehr attraktiv. Ja, also das zum einen war uns wichtig und zum anderen Open Source dann als Selbstverständlichkeit eben, um nochmal zu zeigen und wirklich sicherzustellen, dass überhaupt kein Zweifel aufkommt, dass das, was wir erzählen, noch wahr ist. Ja, und das ist natürlich super. So, das heißt, ihr habt quasi eine künstliche Intelligenz, die anhand von Sprachdaten wirklich lernen soll, Menschen zu verstehen und dann dementsprechend auch Befehle ausführen kann, im Endeffekt wie eine Alexa. Genau. Also grundsätzlich kann man sagen, es ist ja nicht so, dass wir die Ersten sind, die auf die Idee kommen, jetzt einen Sprachassistenten zu machen, der wirklich datenschutzkonform ist. Wir haben uns im Zuge von vorherigen Entwicklungen, die uns überhaupt erst auf diesen Pfad gebracht haben, das können wir gerne auch gleich nochmal genauer erzählen, auch bestehende Systeme angeguckt, haben dann aber gemerkt, dass vieles davon wirklich von der Architektur des Systems gar nicht die Kapazität hat, überhaupt mal so einen authentischen Gesprächspartner, wie es eine Alexa beispielsweise ist, abzugeben. Und dann haben wir uns eben an den großen bestehenden Systemen orientiert und eine Cloud-Lösung davon gemacht. Das heißt, da sind ein paar mehr Layer drin als nur eine. Wir können das gerne mal ein bisschen aufschlüsseln, damit das nicht so eine Blackbox ist. Und zwar angefangen erstmal mit der NLU, also die Natural Language Understanding Engine. Das ist wahrscheinlich die KI, von der du an der Stelle sprichst. Genau, ja. Die ist upstream und übergeordnet für alles, was danach folgt. Danach kommt der für uns interessanteste Teil, der wirklich so das Herz unseres Systems ist. Und das funktioniert im Grunde mit einzelnen, für spezifische Aufgaben trainierte Skills. Und genau da kommt auch nochmal die Community oder eben der Open-Source-Charakter der Software ins Spiel. Denn man hat dadurch die Möglichkeit, sich den Code zu laden, seinen eigenen Skill zu entwickeln und das ganze System eben zusätzlich zu den bestehenden Anforderungen auf seine eigenen, und zwar mit einem vorgegebenen Raster, was das extra erlaubt, anzupassen. Wir würden uns natürlich freuen, wenn wir dann auch was davon zu sehen bekommen, aber ich denke... Ich glaube, das ist bei Open Source eigentlich meistens so, oder? Dass da die Leute dann auch den Code beitragen. Ja. Und wie werden diese Skills dann erkannt? Sind das über Keywords oder wie macht ihr das? Magst du dazu was sagen? Aktuell greifen wir auf die Snips NLU zurück. Das ist auch ein Open Source Package von Snips. Das ist relativ gut. Und da muss man eigentlich nur für den Skill einen Ordner anlegen, der benannt ist wie der Skill. Solche Sachen wie wenn ich frage, wer ist denn Angela Merkel? Dann habe ich einen Ordner angelegt. Der nennt sich jetzt einfach mal Wikipedia und habe einfach die Snips NLU mit dem vorgegebenen Schema darauf trainiert, die Namen zu extrahieren, wenn ich frage, wer ist oder was macht der und der. Wie jetzt dieser Datensatz aussieht, das ist von Snips vorgegeben. Da haben wir jetzt nichts neu erfunden. Snips bringt eine super Performance, ist super zu trainieren. Also ich muss jetzt nicht extra eine Grafikkarte drin haben, um ein Deep Learning Modell zu trainieren.
Und das macht das Ganze relativ einfach und auch die Skillentwicklung recht schnell und einfach im Vergleich zu bestehenden Sprachassistenten. Genau. Das Coole ist halt, dass du wirklich, wenn du dann deinen Skill dazu beitragen möchtest, abgesehen von dem eigentlichen Code der Ausführung, relativ wenig machen musst. Du stellst uns eine Datei mit Intents zur Verfügung, eben die Sätze und Phrasen, auf die NLU dann trainiert wird. Zum Beispiel, ich mache hier mal ein Beispiel auf. Wo haben wir sie? Deutsche Intents für unseren Wetterskill. So, dann gibst du Sätze an, wie so ein Satz klingen kann, wenn ich eben diesen Skill triggern möchte. Ich bin nicht bei Wetter, sondern beim Kalender. Entschuldigung. Und dann stehen hier, lass es 8 Sätze sein. Was für Termine habe ich am so und so? Was für Termine liegen vor, etc. Und da reichen wirklich kleine Datensätze, um eine echt gute Performance zu bekommen. Und dann setzen wir ein Threshold bei der Wahrscheinlichkeit, die NLU ermittelt, um entweder in diesen Skill zu gehen oder gegebenenfalls in einen Fallback, den wir gerade noch entwickeln, damit auch der wirklich komplett geschlossen und also komplett offen, aber in unserer Hand und transparent ist. Das heißt, man hat dann quasi die Möglichkeit, also man erkennt dann, dass der Skill aktiviert wird anhand von einigen Keywords und die kannst du dann anhand von dem Datensatz trainieren. Wie groß muss der dann sein ungefähr? Der gesamte Datensatz oder das, was du uns vorgibst, wenn du jetzt zum Beispiel einen Skill hinzufügen möchtest? Der von einem Skill. Der von einem Skill, also ich sag mal so, um das mal bildlich zu sprechen, wenn du jetzt einen Skill entwirfst, je nachdem, wie viel es natürlich am Ende des Tages werden oder wie spezifisch jetzt die Sätze sind, aber wir haben in den meisten Fällen bis jetzt 10 Phrasen. Maximal, ja. Maximal und erzielen wirklich gute Ergebnisse. Super. Und das ist ja dann auch wirklich machbar für eine einzelne Person eigentlich. Eben, das war auch so der Gedanke für uns, weil wir haben entweder Systeme gefunden, die, wie eben schon geschildert, entweder nicht so skalierbar waren, auch im Großen und Ganzen die Performance zu erreichen. Deswegen haben wir uns schon für eine, in Anführungsstrichen, Cloud-Lösung entschieden, aber Open Source, was der Einzelne damit macht, ist wiederum seine Sache. Ja. Aber andererseits das Ganze auch wirklich in Bausteinen so einfach zu halten, dass man sie austauschen kann, dass man welche hinzufügen kann, ohne sich wirklich in die Tiefe des Gesamtsystems begeben zu müssen. Mhm. Wie habt ihr das dann gemacht? Also habt ihr Sprecherunabhängigkeit bei euch erreicht? Im Sinne von, dass es nicht auf eine einzelne Stimme, einen einzelnen Sprecher trainiert ist? Ja, genau. Ja, haben wir. Wie habt ihr das realisiert? Derzeit ist es so, dass wir, wir sprechen von verschiedenen Layern, sagen wir es mal so. Wir haben einmal den Skill-Server, der im Grunde eine Anfrage in eine Antwort umwandelt. Da wollen wir erstmal noch gar nicht von Sprachassistenz sprechen, sondern nur von einem System, was dir eine Antwort liefert. So. Das hat erstmal die Möglichkeit, du kannst es über API einbinden, da es sprachenunabhängig ist, auch auf verschiedenen Webseiten, musst du da relativ wenig Gedanken drüber machen. Wenn wir jetzt über Sprachassistenz sprechen, sind wir gerade dabei, Ava, das ist der sogenannte Aware Voice Assistant, das ist dann quasi der Klient, das Endgerät, was auf den Skill-Server zugreift. Das ist der Sprachassistent. Da entwickeln wir gerade ein System, was auf Android bald in einer erstmal geschlossenen, wahrscheinlich auch bald offenen Beta-Phase online gehen soll. Also, falls das auch jemand im Video interessiert, kann er uns gerne kontaktieren, dann bekommt er Zugang dazu. Auch hier sind wir dankbar für allem, also Feedback jeder Art und Verbesserungsvorschläge ist natürlich auch die beste Möglichkeit, das System wirklich zu testen, wenn man gerne daran mitarbeiten möchte oder in welcher Form auch immer. So, aber um auf die Frage zurückzukommen. An der Stelle nutzen wir die Android Speech-to-Text Engine, die eben im Android-Kernel gegeben ist. Funktioniert aber on-device, ist also geschlossen und damit auch absolut unter dem Credo unserer Datenschutzkonformität. Mhm. Und wie stellt ihr denn sicher, dass die Daten nicht im Hintergrund dann an Google oder so übertragen werden? Also klar, es ist auf dem Gerät, aber man kann ja trotzdem nicht sicher sein, dass da nicht Daten im Hintergrund dann übertragen werden. Nee. Ja, auf Dauer werden wir natürlich versuchen, auf Deep Speech, Mozilla entwickelt da gerade ein gutes Projekt,
Auf Deep Speech wollen wir da umsteigen. Das ist dann auch vollkommen Open Source. Das heißt, diese Android Speech-to-Text-Engine ist jetzt erstmal nur eine temporäre Lösung. Auf Dauer wollen wir halt wirklich komplett frei und unabhängig sein von irgendwelchen geschlossenen Diensten und all unsere Software Open Source haben und alle Komponenten auch. Ja. Und Deep Speech ist Open Source? Genau. Von Mozilla entwickelt. Genau, Mozilla hat ein GitHub-Repo, ich glaube, die haben 12.000 Sterne oder so, irgendwie in der Richtung war da was. Die sind auch relativ groß und haben auch viel Support. Gerade auch was die Datensätze angeht, haben sie eine Website offen, wo jeder seine Stimme einsprechen kann, bestehende Datensätze überprüfen kann. Dementsprechend versuchen wir, solche Projekte bevorzugt einzubinden und nach die geschlossenen Systeme rauszuschmeißen aus unserem System. Mhm. Ja, das macht natürlich Sinn. Das ist eigentlich perfekt dann für euch. Ja, absolut. Wir wollen trotzdem natürlich möglichst schnell irgendwie Feedback von der Community nutzen, weil am Ende des Tages spricht jeder so ein System anders an, fragt anders an. Und das soll ja ganz am Ende auch möglich sein. Somit wollen wir relativ früh in eine Phase gehen, wo wir zumindest den Skill-Server unabhängig von Komponenten wie jetzt der Speech-to-Text-Engine zu verfeinern. Das heißt, ihr entwickelt jetzt gerade im Moment eigentlich so das Grundgerüst, also quasi eine Beta, und versucht dann einzelne Komponenten immer mehr zu ersetzen. Genau. Also es ist eigentlich mittlerweile so, dass man sagen kann, dass der Skill-Server als solcher definitiv in der Beta-Phase ist. Also die Antworten, die er liefert, wir halten Benchmark da gegen Alexa, Google etc. Und ich würde sagen, da kann man ruhig ganz selbstbewusst sein, dass wir ziemlich gute Ergebnisse erzielen. Mhm. Habt ihr selbst schon Skills implementiert bei euch dann? Ja. Also wir sind natürlich immer weiter dabei. Wir haben Skills von einem Calculator über einen Kalender zu Date und Time. Du kannst deine Aktienkurse abfragen nach News. Seit kurzem sogar Musik über YouTube streamen. Wow. Du kannst auf Funktionen auf deinem Telefon zurückgreifen, in dem Sinne Leute anrufen, bald auch die Taschenlampe anschalten etc. Also wir haben uns da wirklich in die verschiedensten Bereiche gegeben und erstmal abgetastet, was ist möglich, wie ist es möglich, und am Ende des Tages, um eine wirkliche, auch ein realistisch, ein vernünftiges Erlebnis für den Nutzer zu bekommen, ist es dann auch die Masse der Skills. Insofern hoffen wir, dass das Anklang auch bei anderen Leuten findet. Die sind herzlich eingeladen, das System vollumfänglich zu nutzen, und wir wären dankbar, wenn sie ein bisschen was dazu beitragen. Klar, also ich meine, da könnte man ja dann auch einfach hergehen und wirklich Smart Home alles übers Handy laufen lassen. Ist Absolut. Ja überhaupt kein Limit dann. Das ist ja super. Ja, genau. Also bis jetzt muss man sagen, haben wir es in kurzer Zeit geschafft, erstaunlich viel zu integrieren. Wir sind selbst sehr positiv überrascht, dass das ganz gut von der Hand geht. Ja. Seit wann seid ihr jetzt dran? An der Thematik explizit kann man vielleicht 3 Monate sagen, so ungefähr. Aha. Denn wir sind selber vorher noch an ein paar anderen Sachen gebastelt und sind da mehr oder minder drauf gestoßen worden oder auf die Abwesenheit einer solchen Lösung gestoßen worden. Das ist vielleicht auch ganz interessant zu sagen, dass wir eigentlich darauf gekommen sind, weil uns klar geworden ist, dass es Unternehmen mit heutigen deutschen Gesetzen oder auch europäischen Gesetzen gar nicht möglich ist, eine adäquate Sprachassistenz in ihrem Unternehmen für Unternehmenszwecke zu integrieren. Es ist schlicht und einfach nicht möglich. Rein datenschutztechnisch. Genau. Und wir hatten eine Anfrage und sollten im Gesundheitswesen einen Skill auf Alexa programmieren und auch integrieren. Und dann haben wir gemerkt, wie sich dieser potenzielle Kunde dann gewunden hat, damit das irgendwie mit einer Alexa möglich sei. Und da ist uns erstmal klar geworden, wow, das ist krass, dass so ein großes Unternehmen wirklich dasteht und sagt, ich habe keine Möglichkeit, ich muss mich jetzt in diese Grauzone begeben. Und da haben wir für uns gedacht, das kann eigentlich nicht wahr sein. Aber warum ist das denn so? Und ein Hauptpunkt war, dass sie gesagt haben, wir haben keinen Sprachassistenten auf dem Markt, der einen gewissen Grundstock an Q&A und Funktionen des Wettermeldens, der Uhrzeit etc. hat, der wirklich funktioniert. Und dann saßen wir da und haben echt gedacht, krass, also die wollen jetzt diese Prozessverbesserung auf Basis des Sprachassistenten, aber dieser Sprachassistent ist erstmal eine echte Lücke, die es zu füllen gilt. Und seitdem haben wir uns
eigentlich nur damit beschäftigt. Und sind froh, dass es funktioniert. Ja, das glaube ich. Was ist ja kein einfacher Weg. Okay, Nee. und wie ist denn so der aktuelle Stand? Also man kann tatsächlich das System schon nutzen, noch nicht als Android-App, sondern auf dem PC normalerweise, oder? Genau. Genau, wie gesagt, wir haben einen GitHub-Repo erstellt, da ist der Code vom Skill-Server drauf, den kann sich jeder installieren, kann ihn jeder testen, nutzen, wie auch immer. Einen offiziellen Client unsererseits sind wir noch in der Entwicklung Genau. und den gibt es jetzt noch nicht öffentlich, aber da wollen wir dann jetzt in eine Beta-Phase rein. Genau. Also für uns war erstmal Meilenstein technisch oder von der Abfolge natürlich, dass wir erstmal die Logik dahinter sicherstellen, damit es auch was gibt, was man dann über einen Client zu erreichen wert ist. Und jetzt sind wir gerade dabei, wir haben eine erste, nennen wir es Alpha-Variante, als Android-Client entwickelt. Die funktioniert ganz gut, die behalten wir aber erstmal intern, verfeinern die. Und dann wird es die, wie eben schon geschildert, in der Beta-Phase geben. Und auch für die Leute, die hier zuschauen, kontaktiert uns gerne, was das angeht. Wir würden uns über Nutzer, die Interesse in der Hinsicht haben, freuen. Und natürlich über das Feedback. Okay, und jetzt hast du gerade gesagt, ihr habt einen Server, der quasi schon läuft, der läuft einfach auf einem normalen Rechner dann. Den könnte man, also ich weiß nicht, wie rechenaufwendig ist denn das? Könnte man den zum Beispiel auf einem Raspberry Pi laufen lassen oder ist es zu anstrengend für den? Das kommt darauf an, wie viele Nutzer man damit beschäftigen will. Wir haben so kleinere Stresstests gemacht. Wir haben uns, glaube ich, bei Strato einen Server für 10 Euro im Monat, meine ich, waren es, gemietet. Und da können wir gut und gerne 3-4 Anfragen gleichzeitig pro Sekunde verarbeiten. Wow. Und um 3 bis 4 Anfragen pro Sekunde gleichzeitig über längeren Zeitraum zu haben, muss man ja schon einige Nutzer haben. Ja. Wir haben mal nachgeguckt, jeder Mensch, laut Statistik soll jeder Mensch um die 30 Anfragen bei Google stellen. Und wir haben uns einfach mal gesagt, okay, dann nehmen wir genauso viele Anfragen für den Sprachassistenten, weil wir dafür leider keine Zahlen gefunden haben, so wirklich. Und damit die gleichzeitig eintreffen, braucht man schon einige Nutzer, um das zu erfüllen. Ja, das auf jeden Fall. Das heißt, da würde so ein Raspberry Pi für ein Heimsystem locker funktionieren. Genau, also Ja, für so eine das ist auch Familie, cool. die kann man gut mit abdecken. Ja. Muss man Das ist natürlich auch schauen, interessant. wie groß das System am Ende des Tages wird, wenn mehrere Skills dazukommen. Allein wegen der Größe des Systems, abhängig von der Rechenkapazität. Aber das ist auf jeden Fall durchaus stemmbar, auch für den Privatmann. Und da könnte man dann auch hergehen und im Endeffekt sein Smart Home mit Skills erweitern, was dann über die App gesteuert wird. Ich weiß jetzt nicht, wie komplex das wird. Also wie aufwendig ist denn so ein Skill jetzt zu schreiben? Wahrscheinlich ein Aufwand von 1 Stunde, 2, so für einen einfachen Skill. Also ein Skill ist eigentlich aufgebaut, man hat erstmal den Ordner mit dem Skillnamen. Darin hat man dann die Dateien mit den Intents. Vor jeder Intents-Datei steht dann immer der Language Code, das heißt de.intents ist für Deutschland die Intention und so weiter. Dann gibt es noch eine Datei, die skill.py, und da bekommt man dann 2 Daten übergeben. Einmal die Ergebnisse von einer NLU, das heißt die extrahierten Slots und so weiter. Und einmal gibt es noch ein JSON-Array, was der Nutzer mitliefern kann, um dort zum Beispiel bei der Anfrage die API-Keys für externe APIs mitzuliefern. Beispielsweise um die Sprachunabhängigkeit liefern zu können, wollen wir noch DeepL integrieren. Das ist ja auch ein deutsches Unternehmen, Datenschutz, und die bringen echt gute Qualität. Ja. Und wenn man da jetzt seinen eigenen DeepL-Key mitbringen will, kann man das in der Anfrage schon diesen Key mitschicken. Und das ist dann halt das zweite JSON-Array, was übergeben wird. Und man kriegt die beiden Daten und kann dann eigentlich schon unabhängig von irgendwelchen Zwängen anfangen, seinen Skill zu entwickeln. Super, also das heißt, das ist quasi nur kurz ein bisschen Konfiguration einstellen und dann kann man eigentlich schon schreiben, was man möchte. Genau, ich muss nur wirklich festlegen, diese Intentionen muss ich reinschreiben, also Beispielsätze, damit die KI daraus lernen kann. Ja, Und klar. halt eine bestimmte Funktion definieren, die halt getriggert werden kann, die halt aufgerufen werden kann. Und ab danach bin ich eigentlich komplett frei, was ich machen möchte. Sollte man nur noch vielleicht auf die Slots hinweisen, die wir ja bewusst global gelegt haben. Das heißt, wenn du einen Skill entwickelst, bei dem aus welchem Grund auch immer ein Städtename extrahiert werden muss,
dann sind diese Slots gemeinsam für alle Skills gelistet, sodass der Wetterskill auf die gleichen zugreifen kann wie der, ich weiß nicht, wie hoch ist die Schneehöhe in etc. Skill. Dass man da also nicht immer wieder redundanten Aufwand hat. Okay, das ist natürlich auch sinnvoll. Und das heißt, ihr habt dann das Ganze, also ihr habt im Endeffekt die Sprachausgabe, also die Sprache wird umgewandelt in eine Textausgabe im Endeffekt. Und eure KI sagt dann, welcher Skill verwendet wird pro Ausgabe. Das heißt, ihr habt eigentlich eine Text-zu-Skill-Ausgabe sozusagen gewählt. Oder KI geschrieben. Text zu Skill zu Antwort zu Text zu Speech. Ja, also okay. Wir können dir gerne mal im Nachhinein nach dem Interview ein Diagramm zukommen lassen, was du auch gerne einblenden kannst, damit man vielleicht ein bisschen versteht, zumindest vereinfacht, wie die Informationen im System laufen. Ist vielleicht ganz schön, wenn man da mal einen Blick drauf wirft, bevor man sich wirklich in die Zeilen stürzt. Genau. Wie sieht das bei euch intern aus? Also wie arbeitet die KI? Was habt ihr da verwendet? Die NLU? Ja. Genau, da haben wir halt auf Snips zurückgegriffen. Die Snips NLU kategorisiert und extrahiert die Slots. Und anhand der Ergebnisse wählen wir dann entsprechend die Skills aus. Ja. Okay. Cool. So ist die Idee. Ja, wie eben schon gesagt, für uns war ein ganz wichtiger Punkt, der Privatnutzer, für den wird natürlich auch die Datenschutzkonformität immer wichtiger. Das sieht man an politischen Ereignissen bis hoch zu Gaia X, aber ein wirklicher Beweggrund war für uns eben auch, dass Unternehmen das Ganze nutzen können. Und hier war entscheidend, dass das Ganze in dem eigenen System gehostet werden kann. Also hier wollen wir nochmal darauf hinweisen, dass egal wie viele Klienten angehängt werden etc. und wir auch Informationen nutzen, die selbstverständlich nicht im System selbst sind, sondern für die man raus ins Internet muss, für die Informationen beschafft werden müssen, wohl oder übel. Funktioniert das so, dass das entweder über unseren Server, wenn wir mal den Service anbieten sollten, oder auch für ein Unternehmen, was sich am Ende des Tages dafür interessiert, natürlich die Anfrage zentral und anonymisiert rausgeht und somit in jedem Fall ein mögliches Profiling oder die altbekannte passende Werbung zu was auch immer man zuletzt gefragt hat, entfällt. Ja. Dann fällt natürlich immer die Frage, wie finanziert ihr euch? Also ich meine, es geht ja eigentlich quasi gar nicht, wenn man einfach nur Open Source ist. Nein, das ist richtig und das ist eine interessante und gute Frage, die uns auch selbst beschäftigt. Also, es ist so, wir sind ein Startup. Also wir sind ein Startup und wir haben angefangen mit der Idee, datenschutzkonforme Assistenzsysteme zu entwickeln. Natürlich auch für Unternehmen. So sind wir dann eben auch in Gesprächen gelandet, wie dem, aus dem jetzt dieser Sprachassistent resultiert ist. Dann haben wir uns aber bewusst dazu entschieden, uns aus dem, ich nenne es mal, operativen Geschäft noch ein bisschen zurückzuziehen, weil wir eben auf diese Problematik gestoßen sind. Und wir wollen natürlich am Ende des Tages auch damit Lösungen bieten können, aufbauend auf diesem System Lösungen für Unternehmen oder auch Privatleute bieten können, die auf sie zugeschnitten sind. Dass wir jetzt Ava oder den Skill-Server entwickelt haben, ist für uns ein nettes Nebenprodukt. Und wir freuen uns, oder wir hoffen, dass sich da jetzt in der Open-Source-Community auch andere Leute dran erfreuen können. Ja. Also am Ende des Tages finanzieren wir uns jetzt gerade gar nicht und hoffen, dass sich das bald ändert. Okay, ja, das ist natürlich immer das Riesenproblem. Ja, nein, also es ist so, gerade wenn man sich mit der Thematik beschäftigt. Es ist nicht so, dass wir den ganzen Tag nur an der Programmierung sitzen. Ich beschäftige mich zum Beispiel viel mit Förderprogrammen. Denn es ist auch so, dass wenn man in die Politik sowohl auf Landes- als auch auf Bundesebene guckt, das ist eine Thematik, die in Deutschland sehr aktuell ist. Das ist nicht nur eine Thematik, sondern eine Problematik, denen sich sogar die Politik, ob man es glaubt oder nicht, bewusst ist. Das heißt, wenn wir Glück haben, ansatzweise. Sie scheinen langsam zu begreifen. Auf jeden Fall insofern, dass man als junges Unternehmen an der einen oder anderen Stelle die Möglichkeit auf Förderung bei eben so einem Vorhaben hat. Also wenn man das hat, dass man dann auf Förderung stößt. Und damit beschäftigen wir uns relativ viel, eben damit wir frei weiterentwickeln können, was wir für richtig halten. Ja, ist natürlich auch eigentlich für die Politik oder generell für Ämter interessant, dann auch so einen Sprachassistenten zu haben, der datenschutzkonform ist. Also die könnten es ja theoretisch selbst nutzen.
Absolut, jederzeit. Also ich meine, es gibt so viele Anwendungen in Unternehmen, für die das theoretisch interessant wäre. Also ich weiß gar nicht, mit wie vielen Leuten wir gesprochen haben, denen wir nur mal erzählt haben, was wir vorhaben. Und dann hört man von den sinnvollsten Ideen. Ich hätte fast verrückt gesagt, aber es ist einfach sinnvoll. Letztens sagte ein Vertriebsmitarbeiter, ach, es wäre so cool, wenn ich mir meine E-Mails während der Fahrt vorlesen lassen könnte und diktiere meinetwegen einen Entwurf. Dann sagen, okay, cool, wäre kein Thema. Das kannst du auf Basis unseres Systems machen. Der nächste sagt, ich bin oft auf dem Bau unterwegs und habe meine Pläne etc. Wenn ich die per Sprachassistent abrufen könnte und nicht das Register durchsuchen müsste, fände ich das super. Ja klar, wäre alles kein Thema. Aber all die Leute sagen gleichzeitig, den bestehenden Systemen würde ich es nicht unbedingt erzählen. Alexa, nein, danke, ja genau. Genau. Insofern, ist der Use Case für so ein System als Grundstock erstmal, ist auf jeden Fall da. Ja, auf jeden Fall. Ihr hattet vorhin auch noch gesagt, ihr seid eigentlich an Sprachen dran. Also, dass man natürlich auch verschiedene Sprachen verwenden kann. Ist es jetzt auch möglich, dann zu sagen, man übersetzt einzelne Teile? Also gibt es da auch schon Ansätze? Also, dass man tatsächlich irgendwie sagt, ich möchte gerne etwas Gesprochenes übersetzen in eine andere Sprache? Das wäre jetzt ja wiederum ein einzelner Skill. Wenn du Zeit und Lust hast, kannst du den gerne schreiben, dann ist das möglich, ja. Wenn ich es kann, gerne. Ja, schau mal rein. Also ansonsten ist es bei uns so, wir, um eben möglichst sprachenunabhängig zu sein, arbeiten wir einmal beim Input und beim Output wieder mit einem Lang-Detect. Das heißt, wir gucken, welche Sprache ist reingekommen, verarbeiten sie dann, in welcher Sprache auch immer. Und am Ende des Tages, wenn sie nicht gleich der Eingangssprache ist, wird sie eben wieder übersetzt und kommt dann zur Ausgabe. Das passiert sowieso. Was dazwischen passiert, also wenn du dir explizit eine Phrase übersetzen lassen willst, dann würde das auf eine Sonderentwicklung eines Skills zurückfallen. Noch nicht passiert. Was man aber auch sehr leicht implementieren könnte. Durchaus möglich. Das heißt, ihr habt quasi schon eine Übersetzungs-API da verwendet, weil ihr ja die Outputs wieder übersetzen müsst. Genau. Jetzt gerade läuft es noch über Google. Genau. Wir ersetzen, also eben um das System erstmal zu testen, natürlich wollen wir uns davon möglichst schnell entfernen. Sobald es dann ins Operative geht, möchten wir am allerliebsten mit einem eigenen System arbeiten, aber wir können noch nicht an allen Fronten arbeiten. Also wäre der erste Wunschpartner auf jeden Fall DeepL. Als deutsches Unternehmen, was auf jeden Fall gerade was die Qualität der Übersetzung an Grammatik und gesamten Phrasen und Satzzusammenhängen angeht, alles aussticht, was wir sonst getestet haben. Wiederum DeepL kostet natürlich im Vergleich zu Google Translate auch viel. Ja. Google Translate für die Entwicklung haben wir unser kostenloses Kontingent jeden Monat. Das können wir sehr gut nutzen für die Entwicklung, weil da kommen ja noch keine sensiblen Daten durch. Im operativen Geschäft müsste man dann halt einen sauren Apfel beißen, für DeepL entsprechend mehr bezahlen, hätte aber eine bessere Qualität und die Daten wären sicherer. Gibt es da ein Abo-Modell oder wie haben die das bei DeepL geregelt? Bei DeepL läuft das so, man muss erstmal 5,99 € jeden Monat bezahlen, damit man Zugriff hat auf die API und bezahlt dann, glaube ich, 1 Cent pro 500 übersetzte Zeichen. Connor hat mal ein Modell erstellt, wo er es durchgerechnet hat, wie viel das kostet, und da mussten wir feststellen, dass es irgendwann verdammt teuer wird. Ja, ich kann dir aus dem Kopf keine konkreten Zahlen mehr sagen, aber nur noch das Gefühl, was ich hatte, als ich es gerechnet habe, und das war durchwachsen. Dann haben wir uns überlegt, es gibt jetzt natürlich, wie eben schon geschildert, etliche Varianten, wie man das System nutzen kann. Du kannst es dir laden und dann an der Stelle einsetzen, was du möchtest. Wir möchten am Ende des Tages aber auch Leuten über einen Klienten die Möglichkeit geben, das bei uns gehostete System zu nutzen. In erster Linie wollten wir da nicht mit einem Bezahlmodell verfahren, das müssen wir aber nochmal genau durchkalkulieren, aber vielleicht zumindest in einer Community Edition dann die Möglichkeit zu geben, dass zumindest auf das, was eben auch auf GitHub verfügbar ist, mit einer, mit einem eigenen Klienten zugegriffen werden kann, auf dem man die URL einsetzen kann und dann meinetwegen seinen eigenen API-Key für die Übersetzung, sodass man dann zwar wieder in dem Framework ist, was wir geben, aber die Kosten selbst trägt. Ja, das ist logisch. Also ich meine, man kann es zwar kostenlos haben, das System an sich, aber eben solche Kosten, die könnt ihr nicht übernehmen.
Genau, also wir wünschen uns natürlich langfristig auch diesen Baustein ersetzen zu können, aber das ist natürlich kein kleiner. Ist ein Riesending, vor allem, weil ihr ja auch noch gesagt habt, ihr habt Sprachsynthese auch noch am Ende dabei, weil es ja ein Sprachassistent ist, der dann auch Sachen als Feedback gibt. Wie habt ihr den bisher gelöst? Also Text-to-Speech, genau. Genauso wie beim Speech-to-Text haben wir beim Text-to-Speech temporär auf die im Android Core integrierte Schnittstelle zurückgegriffen. Okay. Wollen wir natürlich später auch noch austauschen, dass wir auch da wieder unabhängig sind, frei sind und im Idealfall sogar seine eigene Stimme trainieren kann. Es gibt ja mittlerweile verschiedene Paper, die veröffentlicht werden, wo das Ganze spezifiziert wird, dass man seine eigene Stimme trainieren kann, dass man zum Beispiel sagen kann, mein Sprachassistent soll jetzt bitte reden wie Donald Trump. Wer sich das gerne wünscht, kann dann Donald Trump auf seinem Handy mit ihm reden lassen und ihm das Wetter ansagen lassen. Wäre natürlich am Ende die Wunschlösung. Tremendous. Also die Idee ist tremendous. Das wäre natürlich ziemlich cool. Ja. Genau, und das wollt ihr dann auch selbst trainieren oder wollt ihr da also auch quasi eine eigene Lösung haben dafür? Genau, da wollen wir eigene Lösungen für finden. Aber das sind die Spielereien am Ende. Genau. Ja, aber dadurch, dass wir noch ein relativ kleines Team sind und relativ weit am Anfang sind das alles Sachen, die können wir jetzt noch nicht umsetzen. Logisch, klar. Es gibt erstmal wichtigere Sachen, die wir umsetzen müssen, damit das ganze Ding stabil läuft und auch die Qualität entsprechend gut ist, dass man es nutzen würde. Ja, logisch. Also für uns so meilensteintechnisch auf der To-Do-List steht in nächster Zeit erstmal natürlich kontinuierlich den Skill-Server, also die Logik als solche mit den Skills etc., die man auf GitHub findet, zu verbessern und dann eben die Beta-Variante von Ava, dem Klienten, rauszubringen, damit man auch mal wirklich operativ einen Zugriff darauf hat, damit Leute das testen können. Ja. Und dann arbeiten wir gerade in einem gerade wachsenden Team an der ersten Entwicklung, die eben diesen Sprachassistenten nutzt. Da geht es dann um Prozessverbesserungen in Pflege- und Gesundheitseinrichtungen. Wow, ja. Okay. Das war eben der Punkt, wo wir gesagt haben, das war die ursprüngliche Aufgabe, vor der wir standen und gesagt haben, cool, aber nicht mit Alexa. Also müssen wir diesen Baustein erstmal ersetzen. Und das haben wir getan. Das heißt, das sind ein paar Baustellen, an denen wir gerade arbeiten. Aber es geht vorwärts. Wie viele Leute seid ihr jetzt mittlerweile? Du wirst lachen. Im Kern sind das wir beide. Wir haben aber einen ganzen Pool von Leuten, die wirklich mit uns zusammenarbeiten. Also was die Anwendung für den Gesundheitsbereich geht, haben wir jetzt noch einen Kollegen, der fest mit im Team ist. Und ansonsten eine ganze Handvoll Leuten, die uns zur Seite stehen, sowohl programmiertechnisch als auch bei der Entwicklung von Hardware-Komponenten, Integration etc. Aber wir beide sind das, die von morgens bis abends an dem Projekt sitzen. Wow, ja, das ist ganz schön ehrenamtliche Tätigkeit. Momentan absolut, zumindest. Ja, was anderes ist es nicht. Ne? Ja, cool, dass ihr das auf jeden Fall macht. Das ist Also wirklich der Moment, als uns klar geworden ist, Sprachassistenz, wir sehen das als so gegeben und dann selber vor der Problematik standen, dass das anscheinend nicht gegeben ist. Und uns klar wurde, dass Unternehmen in Deutschland die Möglichkeit haben. Nach kurzer Schockstarre war uns klar, das muss jetzt jemand ändern. Ja, man muss da natürlich schon, also ich meine, es gibt so viele Möglichkeiten, es würde so viele Prozesse einfach erleichtern. Ich glaube, da seid ihr auf einem wichtigen Weg, ja. Das denke ich auch. Vielen Dank. Super. Ja, schlussendlich bleibt für uns noch zu sagen, dass wir uns natürlich über jede Art von Support freuen würden. Ihr findet das Repo auf GitHub. Ich bin sicher, unser Link wird auch im Video eingeblendet, da mache ich mir gar keine Sorgen. Darüber hinaus haben wir ja angedeutet, dass wir demnächst den ersten Klienten rausbringen, was wahrscheinlich eine Beta-Phase werden wird, also vielleicht nicht sofort öffentlich. Dennoch, jeder, der sich dafür interessiert, kann sich gerne an uns wenden, am besten per Mail, info@aware, lasst uns eine Nachricht da. Und dann geben wir euch Bescheid, sobald es Zugriff darauf gibt. Auch hier würden wir uns über jeden Support und jedes Feedback freuen. In dem Sinne, vielen Dank. Ja, super. Ich danke euch vielmals. Ich freue mich zu sehen, wie es bei euch auch weitergeht. Ich werde das auf jeden Fall verfolgen. Und falls ihr wirklich eine Beta dann rausgebracht habt, sagt mir Bescheid, dann schaue ich mir die auf jeden Fall mal an. Ich will die selber benutzen. Auf jeden Fall. Sollst du bekommen. Cool. Alles klar, dann Dankeschön. Wunderbar. Wir danken.
So, ich habe mal die Aufnahme beendet. Ihr müsstet mir auf jeden Fall noch die Audiodatei zuschicken. Ja. Weil die ist teilweise abgehackt gewesen. Also ich habe alles verstanden, aber es wäre natürlich super, wenn ich da